Endlich wieder erhältlich! Unser absoluter Topseller, die VodroCast FluoroCast V2 Orange. Mittlerweile vertrauen tausende Kunden dieser Hochleistungsschnur und das Feedback, was wir laufend von euch erhalten, ist einfach nur überwältigend. Sie ist extrem abriebfest, dehnungsarm und hat nahezu keinen Memory-Effekt. Von unseren Wurfexperten wurden während des Tests laufend neue Rekorde aufgestellt. Und die dickeren Durchmesser eignen sich besonders gut zum Auslegen mit dem Boot und bei hinteren ins reichen Gewässern. Dank der Flugloofarbe bleibt sie auch in der Nacht beim Drillen oder beim Auslegen mit dem Boot perfekt sichtbar und ist ein echter Hingucker auf der Rolle. Und ganz neu jetzt auch im Grün erhältlich. Das ist derzeit das Beste und Hochwertigste, was du dir auf deine Rollen machen kannst und made in Europe. Also, worauf wartest du noch? Schlag jetzt zu, du wirst begeistert sein!